Ich glaub, von dem kriegen mer gar nicht so viel zusammen, gell? Teppich. Da haben wir keine Kisten. Eine Kiste. Eine Kiste und ein Schöttel. Sag ich mal, oder? Ein Schöttel. Wo haben wir die? Dann tun mer halt, pass auf. Komm da her. Aber die Schöttel, scheiße. Ja, das ist blöd, oder? Scheiße. Dann mal da, ich seh das am Boden. Geht doch genauso. Das ist ja die Teppichkiste. Sag mal, mein Charakter. Der hat keine Rüstung mehr, schau. Ich hab zwar Arm- und Beinschienen, aber keine Rüstung. Was tun mer da? Eine Rüstung. Wo ist denn das Zeug? Eine Lederrüstung. Obsidian-Rüstung. Die kann ich mir eigentlich leisten, oder? Sag ich mal. Tierisches, wo ist denn das Zeug? Pass auf. Eine große. Zwei Stück brauch ich. Und dann brauch ich noch zwei Leder und drei Obsidian. Drei Obsidian. Geht das? Dann sind wir wieder besser geschützt. Warte mal. Mein Rüstungswert bei 100. Angriff bei 30. Ja, warte mal. Ich wollt da rum noch was ausbessern. Und zwar das da. Das Holz da. Das gefällt mir nimmer. Pass auf, da tun mer jetzt Wood Wall hin. Damit die Treppen ein bissel außersticht, gell? Check das. Dann hebt es sich ein bissel ab. Ja, pass auf, was haben wir denn? 11 in der Nacht. Gehen wir schlafen. Ich mein, bei Reggae kannst du am besten schlafen. Oh Gott, Schweinemusik. Immer das Gleiche am Morgen. Ja, pass auf, was kann man denn machen? Ich könnt ja. Was machen wir jetzt? Pass auf, Teppich haben wir gebaut, gell? Da ist eigentlich los. Okay, Leute, was bauen wir jetzt? An der Mühle geht noch nicht weiter. Das ist das Problem. Aber wir könnten eigentlich eine Mine bauen, oder? Ja, warte doch. Eine Mine. Pass auf, dafür brauch ich was. Ja, wo ist denn? Da ist. Einen Teleporter brauch ich. Was hat er gesacht? Magnetite. Magnetite, do is. Na, do is nix. Wo hab ich des? Unter Erz. Pass auf, Magnetite, wie viel? Eins. Magnetite und sechs Obsidian Slabs. Scheiße, hammer die? Hammer nit. Obsidian. Ah, do is. Teleporter. Direkt erst zwo Stück hammer. Des heißt nämlich, einen werd ich ma do herum herbauen, erst einmal. Und den anderen in der Mine. Damit ich hin und her fliegen kann. Des Blöde is, ich hab noch kein Bahnhofsgebäude, wo meine ganzen Teleporter neikommen. Wobei, ich bau noch einen. Ich kann ja do mit dem Teleporter zurückfliegen. Mach mal zu. Pass auf, für die Mine brauch ich relativ viel Holz, oder? Sag ich mal. Um Schächte zu bauen. Wie schaut denn aus mit Holz? Pass auf, des weg. Wood Floor. Ja, da nemm ich noch. Was nemm ich da mit? Nemme mer noch en Stack Holz mit. Schon, oder? Und vielleicht einen Extraktor. Nein, die hab ich dabei. Ja, gut. Warte mal, Maschinen. Ein Prozessor. Der mag ich schon, denke ich. Ja, gut. Und dann tät ich mal sagen, bei epischer Musik laufen wir zur Mine. Auf ins neue Abenteuer. Jetzt ist die Frage, wo war denn die Mine? Warte mal. Die war ungefähr. Ungefähr. Ich weiß nimmer. Scheiße. Ich hab's vergessen. Ich glaub, in der Richtung. Oder in einer anderen. Nein, nicht da drüben. Ich glaub, hinter mir war die Höhle. Die Höhle am Strand. Schwein aus der Bahn. Es müsste noch meine Markierung dort sein, oder? Eigentlich. Vielleicht der da ist. Vielleicht haben wir ein bissel Glück, hä? Und finden Eisen. Ich würd mich freuen. Wo ist auch deine Höhle? Ja gut, keine Höhle. Eine Fake-Höhle, aber Obsidian, da schau her. Obsidian. Da heraus. Des kauf ich für 1 Dollar. Moment. Kurz mal eine spionieren. Na ja. Ich dät mal sagen, bei Gelegenheit kannt ma wieder ein Höhlenabenteuer mache. Pass auf, Mine bauen. Den mal weg. Dann bauen ma mal einfach eine, oder? Dät ich sagen. Pass auf, wo fang ich da an? Bauen ma da eine. Jetzt bei den Eingang, oder? Dät ich sagen. Der heilige Eingang zur Mine. Pass auf, was mach ich denn da? Das kannt ma eigentlich aus Glas bauen, wenn ich's dabei hätt. Scheiße. Ich hab grad das dabei. Ja. Nemme ma das hier. Man könnte es ja noch umbauen, gell? Eine Tür, welche nemm ich da? Lumidor, die kann ich mir nicht leisten. Wildwood, haben wir nicht. Iron Bar Door, haben wir auch nicht. Ja gut, nehmen wir die billige. Oder eine Steintür. Nehmen wir die da. Ist doch wurscht, oder? Du, geh weg, gell? Ja, Leut. Ich dät mal sagen, graben wir mal rein. Hinein ins Grauen, sagt er. Und ich dät mal sagen, das wird erstmal der Hauptgang. Ja, es wird schon finster. Da drin zumindest. Ja, ein bissel was seh ich noch. Ihr seht wahrscheinlich nix mehr. Ja, pass auf. Ich möcht die ganze Höhle mit Holz auskleiden, gell? Das heißt, ich muss noch nochmal. Weil die Steine brauchen wir ja. Ich kannt ja eigentlich, wart einmal. Was hab ich denn da? Diamond Mining Cell. Ach so. Dort die andere. Iron Mining Cell. Die kannt ich mal abnutzen, oder? Damit das Ding verschwindet. Normalerweise nutzt es sich bei Stein ab, oder? Glaub ich zumindest. Ja, die Mitte, die fast noch uns auf, oder? Aha, pass auf. Das bauen wir zu. So, wie schaut denn aus? Scheinbar nutzt die Mining Cell nicht ab, hä? Scheiße. Tu es weg, das Klump.